Vor vielen Jahren flog ich aus und entdeckte das Nimmerland. Ich blieb oft viele Tage dort und ließ es mir wohl ergehen. Ich wusste, dass meine Mutter stets das Fenster offen ließ, damit ich immer wieder nach Hause kommen konnte. Als mich wieder einmal das Heimweh nach meiner Mutter überkam, flog ich zurück, um wieder bei ihr in ihren Armen zu sein. Als ich aber zurückgeflogen kam, war das Fenster zu. Meine Mutter hatte mich vergessen. Und in meinem Bett schlief ein anderer kleiner Junge. Ich schwor mir, nie wieder nach Hause zurückzukehren und lebte fortan im Nimmerland. Ich begann auch, andere Kinder mit mir dorthin zu nehmen. Verlorene Kinder. Wie ich wünschen sie sich nichts sehnlicher als eine Mutter. Ich bin ihr Hauptmann und was ich will, geschieht. Gestern Nacht habe ich 5 neue Kinder geholt. Ich flog vor ihre Fenster, wartete, bis ihre Mütter weg waren und erzählte ihnen dann vom wunderbaren Nimmerland. Ich streute Feenstaub über sie und sie flogen mit mir durch die Nacht. Hoch über den Dächern, beim 2. Stern links und dann im Morgengrauen bis ins Nimmerland. Wir kreisten über der Lagune, als der Feenstaub seine Wirkung verlor. Die neuen Kinder begannen in der Luft zu trudeln, zu stürzen und rasten auf den Erdboden zu, bevor sie wussten, wie ihnen geschah. Ich sah von weit weg, wie sie auf dem Sandstrand der Lagune aufschlugen. Das war bestimmt die imposanteste Bruchlandung, die das Nimmerland je gesehen hat. Über der Lagune schwebte ein großer Vogelschwarm. Sah todmüde aus und seufzte ein paar Mal. Arme Wendy! Es gibt Vögel, die Wendy heißen. Erschöpft von der langen Reise sind sie bei uns im Nimmerland und Bruch gelandet. Vielleicht wollte Peter sie zu uns bringen. Wozu? Wofür? Wenn's Peter will, geschieht es nach seinem Sinn. Das ist ja gar kein Vogel! Es sieht eher aus wie eine Frau. Wenn mir Frauen im Traum erscheinen, sage ich zu ihnen, liebe Mutti, nun bin ich wach und sehe eine. Doch sie ist tot. Wollte Peter uns eine Mutter mitbringen? Wie schön! Und wir haben sie nur ganz kurz fliegen sehen. Die Pest über unser Haus! Die Bruchlandung hat eine Bundeswahlzeit aus ihr gemacht! Der Teufel über unser Haus! Oh, trauriger Tag! Peter, unser im Himmel, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so im Nimmerland. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Peter,
mit Damen. Nein, ihr dürft sie nicht anfassen. Das gehört sich nicht. Ganz meine Meinung. Aber wenn wir sie liegen lassen, stirbt sie. Jawohl, dann stirbt sie halt. Schade, dass es keinen anderen Ausweg gibt. Doch, es gibt einen. Sie bleibt liegen und wir bauen ein Haus um sie herum. Holt alles, was sie brauchen kann. Macht schnell. Wie schön, wenn ihr ein Häuschen hält. Hübsch bunt und gar nicht groß. Mit Blumen auf dem Fensterbrett und einem Dach aus Rot. Mit Tisch und Stuhl und Schrankenbett. Wer schenkt es dir denn bloß? Wie schön, wenn ihr ein Häuschen nennt. Hübsch bunt und gar nicht groß. Mit Blumen auf dem Fensterbrett und einem Dach aus Rot. Mit Tisch und Stuhl und Schrankenbett. Wer schenkt es dir denn bloß? Ach, wie schön, wenn ihr ein Häuschen nennt. Hübsch bunt und gar nicht groß. Mit Blumen auf dem Fensterbrett und einem Dach aus Moos. Mit Tisch und Stuhl und Schrank und Bett. Wer schenkt es dir denn bloß? Ach, wie schön, wenn sie ein Häuschen hätten. Hübsch bunt und gar nicht groß. Mit Blumen auf dem Fensterbett und einem Dach aus Moos. Mit Tisch und Stuhl und Schrank und Bett. Wer schenkt es dir denn bloß? Wie schön, wenn sie ein Häuschen hätten. Hübsch bunt und gar nicht groß. Wir wollen sie wecken, damit sie das Abendbrot zurechtmacht. Wohin eigentlich? Wir haben ein Haus für dich gebaut. Sag, dass es wir gefällt. So ein hübsches, kleines Haus. Und wir sind deine Kinder. Oh, unsere Mutti. Soll ich wirklich? Ich hätte es ganz gerne, aber ich bin doch selber noch zu jung. Ich habe noch keine rechte Erfahrung. Das macht nichts. Du brauchst uns nur so gern zu haben wie eine richtige Mutter. Vielleicht bringe ich es zu Wege. Ganz bestimmt. Verlass dich drauf. Also gut. Ich will mir Mühe geben. Thank you.
in dir. Du wirst mich lieben. Du wirst mich lieben, bedingungslos, hoffentlich. Du wirst dich für mich opfern, wahrscheinlich. Du wirst dich gegen mir verlieren, leider. Du wirst mich umsorgen, mütterlich. Mir zu nehmen, was ich brauche. Ich weiß, du genießt es auch. Mein Kopf lastet schön schwer auf deinem Bauch. Schmelzend spür ich, dass ich in dich eintauch. Ich gebe ab und lasse los. Niste mich ein in deinem Schoß. Rolle mich zusammen, als wäre ich noch nicht groß. Honig läuft in meine Seele und zurückbildet sich der Hals bloß. Flüssige Liebe, dringender als Luft. Ich brauche sie, ich suche sie, ich sauge sie in mich ein, wie ein schwarzes Loch die Masse um sich herum. Ich höre das Glucksen deines Bauches und fühle mich wie zurück in der Gebärmutter, wo es tönt und klingt und macht dumpf. Ich schwebe in dickflüssigem Saft. Meine Glieder zucken ab und zu, die abrupten Bewegungen abgefedert durch die alles dämpfende Masse um mich herum. Wohlig warm ist es hier drin. Alles schließt sich um mich, umgibt mich, ich bin umgeben, eingewickelt in eine dunkle, rote Höhle aus Schleim. Ich habe Hunger, du isst. Ein Brei an Nährstoffen wandert durch den durchsichtigen Schlauch in meinen Bauch hinein. Die Vitamine und Fette krabbeln in mein Inneres. In dir. Du wirst dich für mich opfern, wahrscheinlich. Du wirst dich wegen mir verlieren. Leider. Du wirst mich umsorgen. Mütterlich. Ich habe im Bauch mit meinem Fingerlein ein Loch in die Fruchtblase gemacht. Meine Mutter verlor ganz viel Wasser, aber ich wollte einfach nicht zur Welt kommen. Also mussten die Wehen künstlich erzwungen werden. Die scheiß Krankenpflegerin konnte aber die verdammte Spritze nicht in den richtigen Punkt pieksen, wodurch sie meiner Mutter einfach im Rücken herumstach. In dem Moment hätte meine Mutter sie schlagen können. Schlussendlich musste ein Kaiserschnitt gemacht werden. Meine Geburt war nachts. Papa schnitt die Nabelschnur durch und Mama begann zu weinen. Die Spitalangestellten fragten sie, ob sie mir etwas anziehen sollten. Mama sagte nein. Und ich lag also nachts in Freshly-Stellung auf Mamas Bauch. Meine Mutter wollte eine Wassergeburt haben. Hat am Ende nicht geklappt, denn ich kam wie eine Rakete. Luftgeburt. Und als ich dann da war, ging hinter den Bäumen neben dem Trimmi-Spital die Sonne auf. Es war ein kalter Tag, früh am Morgen. Sitterfiss, ein Burbisch geboren. Die Wehen setzen ein, als mein Vater für meine Mutter in ihrer Wohnung nur 5 Minuten vom Spital entfernt kochte. Und zwar Lachs. Sollte angeblich gut sein für die Geburt. Meine Mutter wollte sofort ins Spital marschieren, doch mein Vater zwang sie, den ganzen, wirklich den ganzen Lachs zu essen. Im Spital dachte Mama, aber ich habe doch gar keine Ausbildung zur Mutter. Da habe ich ihr kommuniziert, Mama, ist gut, wir schaffen das. Dann sind wir heim. Eine Freundin von Mama ist Hebamme. Sie zeigt Papa, wie man mich in ein Tuch einwickeln kann. Er trug mich danach für ein Jahr jeden Tag im Tuch. Holt die Schwangerschaft nach. Meine Mama ist da, mein Papa ist da. Ich bin angekommen. Thank you.
hypnotisch hypnotisieren. Du wirst mich schaukeln, schläfrig. Du wirst mich begleiten, immer. Du wirst mich bewachen, überwachen. Du wirst mich loslassen, schwimmen, schweben, schwinden. Auf einen guten Schlaf. Morgen sollen sie sich nach wie vor um uns kümmern und auf uns aufpassen. Mein erster Schultag war zur Hälfte vorbei, denn ich rannte nach Hause. Wenn es so klingen mag. Im Wissen, dass ein leckeres Mittag auf mich wartete. Gedanke, Papa und Großmama warteten bereits im Garten. Und immer bei uns. Es gab Salat und Grillade. Und das ist aber Mittag, dem ich dann erzählt von dir gewesen. Du kochst immer voller Liebe. Jedes Gericht beinhaltet deine Wurzeln, dein Geschmack und die Sachen, die lachen, du mir zum Erwachsen werden mit unsere Wohnung, unser Groove. Beim Kochen ärgert sich meine Mama und sagt mir, warum muss ich jeden Tag das Gleiche machen? Kochen, abwaschen, aufräumen. Ich frage sie, Mama, kannst du bitte auch Auberginen braten? Mama schaut mich finster an und sagt, bin ich die Küche oder du? Bei mir war Papa öfters zu Hause und meine Mama ging immer arbeiten. Mein Papa hat all die Sachen gemacht, die eigentlich Mamas machen. Für mich war das immer ganz normal. Ich bemerkte das erst, als ich bei Freundinnen zu Mittag aß. Beim Haarebürsten steige ich in deine Pfeifmelodie mit ein. Wir performen ein Pfeifduett, zweistimmig, sehr harmonisch. Nur für uns, in unserer Wohnung allein. Weil halt, weil es Spaß macht, weil es Serotonin ausschüttet. Every Sunday grading. Combing, combing, grading. Every Sunday something new. Every Sunday, combing, braiding, something new. First thing in the morning, take a bath. First thing in the morning, wash her hair. First thing in the morning, let her take a bath, wash her hair. All of these bottles, all of these sprays, I don't know where to start. Grab one or two, those there'll do. Better get a good brush too. Du trägst rutschige Socken und slidest durch den Gang. Wer ist jetzt das Kind von uns beiden? Beim Shoppen, sag ich meiner Mama. Mama, schau mal, diese schöne blaue Jeans. Der Verkäufer kommentiert, diese blaue Jeans ist der Schönlinger, Mann. Was ist seine Größe? Ich antworte, 38. Mama schaut mich finster an und sagt, eine schwarze Jeans, Größe 40. Die kleinen Blödheiten bleiben kleben und etablieren sich in unserer zweier Sprachkultur. Manchmal frage ich mich, ob uns andere noch verstehen. Oder ob wir schon in eigenen Versen sprechen. Insider, Stichworte, Hinweise, Abkürzungen, Codewörter, Gedankensprünge und Blicke. Da kommt doch niemand mehr mit. Außer uns. Die Imbissgeschichte mit dem wandelnden Tisch im Stuhl.
damit ihr ihn niemand mehr versteht. Unsere Umgangssprache, die Jugend- und Muttersprache der Seefeldstraße 168. Wie meine Handschrift, die nur ich lesen kann. Eine Art der Kommunikation, die nur uns beiden, den Ausführenden, gehört. Wer sonst weiß, was ein Wascho ist, was KDG bedeutet oder wie der Pfiff klingt, mit dem wir uns im Kopf wiederfinden wie Murmeltiere. Beim Streit mit dem Vater sagt meine Mama, du bist doch sein Vater, warum sagst du nichts? Mein Vater antwortet, wir machen es so, wie du möchtest. Ich sag dazu, Mama, ich denke ich, Mama unterbricht mich. Chaos, Emotion und ganz viel Liebe. Unvorhersehbarkeit, Unwilligkeit, eine brave Familie zu sein. Abstoß und dahinter die bedingungslose Liebe und Familie. Liebe mich, du sollst mich lieben, du wirst mich lieben, bedingungslos, hoffentlich, du sollst mich begleiten, immer, du sollst mich umsorgen. Das gemeinsame Beisammensein, zusammen lachen. Du verstehst mich. Wir verstehen uns.
uns in hermeneutischen Ansätzen. Wir blicken beide wie durch Kinderaugen hindurch und entdecken die Welt füreinander. Mit dir sehe ich zum ersten Mal die Welt. Und mit dir erträume ich die ganze Welt. Wir verlieren uns in hermeneutischen Ansätzen. Ein Safe Space. Hier bei dir. Nichts ist falsch. Nichts richtig. Wir philosophieren über das Leben. Debattieren wir. Wir bewerfen uns mit Fremdwörtern. Wie in einer Schneeballschlacht. Und ich baue Iglus und Schneemänner und Pollen im Winterwald herum. Wir sind füreinander da, im Guten wie im Schlechten. Halt mich gut fest. Lass uns doch einander halten. Bleib bei mir. Lass uns immer beieinander bleiben. Gibst du mir deine Hand? Sagst du mir, dass du da bist? Für mich? Aber tu das bitte nur, wenn es stimmt. Lass es mich wissen, bitte, klar und deutlich, in meine Augen. Das nimmt vielleicht ein bisschen was von der Magie, aber nicht nur mein Herz soll es spüren, mein Kopf soll es wissen, der sich sonst vor Angst versteckt, der sonst vor Angst wegrennt, obwohl mein Herz dich braucht. Kannst du mich lieben, bedingungslos? Kannst du mich begleiten? Kannst du mich umsorgen? Kann ich dir einen Kuss geben? Gerne. Du weißt nicht, was ein Kuss ist. Wenn du mir einen gibst, dann weiß ich's. Soll ich dir auch einen Kuss geben? Wenn du magst. Yeah!
immer für mich da, obwohl du nicht musst. Du hast mich geprägt zu dem Menschen gemacht, der ich bin. Du bist immer da. Ja, aber liebst du mich? Du verstehst, du berätst, du bist klug, cool, witzig, warmherzig. Du weißt so viele Sachen, Antworten auf meine Fragen. Du kennst Menschen, du kannst sie lesen und du gibst mir dein Wissen weiter. Mensch, liebst du mich? Und du bist so unglaublich schön. Also liebst du mich? Gib mir die Sicherheit deiner Arme, die Sicherheit deiner Person, die Versicherung deiner Worte, die Schönheit deiner Gestalt. Sag mir, du liebst mich, weil dann kann ich es auch. Liebst du mich? Ich liebe dich. Sehr sogar. Ich liebe dich wie meine Mutter. Aber ich bin nicht deine Mutter. Also liebst du mich nicht? Ich will keine Mutter sein. Ich will vor allem nicht deine Mutter sein. Ihr seid so komisch. Ihr wollt alle irgendwas von mir, mit mir, für mich sein. Bloß nicht meine Mutter. Sei doch jetzt einfach meine Mutter. Darum muss Mutter sein heißen, immer alles geben, sich überarbeiten, allem gerecht werden wollen, an alles denken. Konstant am Machen. Wäsche machen, Steuern machen, Einkäufe machen, Essen machen, von den Kindern abholen machen. Machen, machen, machen. Immer da sein. Für alle. An alle denken, außer an sich selbst. Thank you.
vor ihren Mommy-Issues weglaufen. Das geht aber nicht. Nicht hier. Willkommen im Nimmerland. Motherhood. Now. Definition. The state of being a mother. Example. Motherhood is always available. Oh, yes, of course it is. Mill's mother I'd like to slap. Manaz mother that needs a slap. Or MGMI mother that gives me issues. Mills, Manaz, or MGMI. Mother I'd like to slap. Mother that needs a slap. Mother that gives me issues. My mother was born to rule over an empire. But unfortunately, the only thing she got to rule over was me. Mills, Manaz, or MGMI. Mother I'd like to slap. Mother I need to slap. Mother gives me issues. Mein Vater sieht die Familie wie einen Konzern und meine Mutter wie einen autoritären Staat. Das hat Konfliktpotenzial. Der Kalte Krieg ist nicht vorbei. Er geht bei mir zu Hause weiter. Der einzige Weg, wie meine Mutter mir Zuneigung zeigen kann, ist durch Materialismus. Mein Vater wirft gerne Tassen auf den Boden. Meine Mutter wundert sich, weshalb ich eine Essstörung bekam, nachdem sie jeden Tag meines Lebens mein Körpergewicht kommentiert hat. Mein Vater wundert sich, weshalb ich zur Therapie gehe. Und darum bin ich wie Papa, genauso fucking manipulativ wie er. Meine Mutter meint, ich sei zu sensibel. Empfinde ich Liebe zu ihr? Ich weiß es nicht. Irgendwann hörte ich auf, meine Omas zu umarmen und mich umarmen zu lassen, weil Vater das auch nicht tut. Ich habe nie gelernt, Zuneigung zu zeigen, weil mein Vater das nicht macht. Unbegründet fühle ich mich allen überlegen. Besserwisserisch, wirklich schlimm. Zynisch. Ich muss mein Selbstwertgefühl steigern, indem ich andere runtermache. Dass meine Mutter mich irgendwann verlassen wird, ist für mich keine Angst. Es ist eine Hoffnung. Thank you.
Ich wurde von meiner Mutter geschlagen. Sie benutzte gerne Gegenstände von Gürteln, Kleiderbügeln und Laptops zu Büchern und Geschirr. Dazu verwendete sie eine Reihe von Fluchwörtern gegen mich. Ich hasse deinen Blick. Hör auf, mich so anzuschauen, waren die Worte, die meine Mutter mir gesagt hatte, nachdem sie mir ein iPhone an den Kopf geworfen hatte. Du verdammter Scheißhaufen. Wie ich dich verabscheue, du Miststück. Wie ich dich hasse. Wenn du einen Stiefvater hättest, hätte er dich schon lange gefickt. Es tut mir leid. Es tut mir leid, dass ich der einzige Grund bin, weshalb du hier bleiben musst. Es tut mir leid, dass dir ein Leben gegeben wurde, in welchem du so eine Entscheidung treffen solltest. Ich rede immer so schlecht über dich, aber du gibst mir alles, was du hast. Du beschreibst dich als Sandwich, zwischen uns eingequetscht, unbeweglich, ausgelaugt. Du sagst es immer wieder. Mensch, sieht es dir an. Du kannst nicht mehr. Und ich verstehe. Du kannst nicht. Ich verstehe wirklich. Ich sehe es ja. Du musst. Du willst, aber es ist zu viel. Ich hätte können müssen. Ich hätte wissen müssen. Verzweifelt sogar. Wenn du da bist, meine ich nicht. Ich lache.
Ich muss lernen, ohne dich klarzukommen. Ich erzähle dir nicht, dass ich dieses Leben manchmal wegwerfen möchte. Ich muss lernen, ohne dich klarzukommen. Du hast Mühe, loszulassen. Ich habe Mühe, zu gehen. Aber ich muss lernen, ohne dich klarzukommen. Trenn die Nabelschnur! Abnabelung? Nein, danke. Mein Vater entschied sich auch schon gegen das eigenhändige Durchtrennen der Nabelschnur. Trenn die Nabelschnur! In der eigenen Kapsel gegenüber der ihren? Nicht mehr zusammen mit ihr in der gleichen? Trenn die Nabelschnur! Meine Nächte nicht mehr bei dir zu verbringen. Trenn die Nabelschnur! Verloren sei, in Einsamkeit ertrinken, die Stimme verlieren, die Arme ermüden, erreiche ich das Ufer. Trenn die Nabelschnur! Frei sein, auf der Erde springen, laufen, tanzen, sich zurechtfinden an Land. Trenn die Nabelschnur! Ich möchte dir vieles gleich machen, doch sein wie du will ich nicht. Sei stolz auf mich. Sieh nur, was für ein schöner Mensch ich geworden bin. Ohne dich, doch durch dich. Trenn die Nabelschnur! Denn die Trennung ist nicht nur Verlust. Es ist auch Liebe, eine neue Liebe. Trenn die Nabelschnur! Können wir füreinander, miteinander, nebeneinander mütterlich sein? Als ich klein war, nannte ich meine jetzige beste Freundin immer aus Versehen Mami, weil sie dieses Gefühl von Geborgenheit in mir auslöste. Mütterlichkeit ist eine grenzenlose Aura. Eine Verbindung. Sie ist sanft, empathisch und viel mehr Energie, statt eine Personifizierung. Es ist vollkommen egal, ob Mutter, Vater, Onkel, Bruder, Schwester oder Freundin. Diese Energie steckt in uns allen. Mütterlich. Wärme ausstrahlen, aufmerksam sein, ungefragt zu Hilfe kommen, umarmen, umsorgen, streicheln, anlächeln, organisieren, solidarisieren, überblicken, beschützen und behüten. Mütterlich heißt, eine weinende Freundin in die Arme zu nehmen und zu trösten, ihr tief in die Augen zu schauen und zu sagen, das kommt schon gut. Mütterlich heißt, einem verzweifelten und verheulten Menschen in der Tram ein frisches Taschentuch zu reichen und ein aufmunterndes Lächeln zu schenken. Mütterlich heißt, meinem kleinen Bruder vor dem einschlafenden Rücken zu kraulen oder meiner kleinen Schwester Bayushki Bayou vorzusingen, langsam immer leiser werdend. Mütterlich heißt, mir auf dem Sofa Gesellschaft zu leisten und stundenlang die schlechte deutsche Fernsehserie mit mir zu gucken, weil sie das Einzige ist, was mein fiebriger Kopf gerade aufnehmen kann. Mütterlich heißt lieben. Menschenmutter bringt mich zur Welt. Naturmutter nimmt mich aus der Welt wieder weg. Mein Anfang ist der Schuss der Menschenmutter. Mein Ende ein Grab in der Naturmutter. Mein ganzes Leben findet zwischen diesen Müttern statt. Jedes Mal, wenn ich mich an die Oberfläche hochtrabe, über all diesen Schlamm aus persönlichen Ängsten, Unsicherheiten, Urteilen, Wut und Traumata, sehe ich ganz klar diese Mütterlichkeit. Ich kann dich sehen und bewundern, was wir schon geschafft haben. Wenn wir alle uns noch lange in der Höhle des Einzelnen vergraben und verbuddeln, tiefer und tiefer,
wird es eines Tages keine Welt mehr geben, zu der wir zurückfinden können. Der Mensch bricht aus. Aus der Höhle des Individuums in die Freiheit der ganzen weiten Welt. Es zieht mich fort, weg vom Niemandland. Ich will nicht länger hierbleiben und mich verlieren. Ich glaube, ich muss... Zurück! Sei mir nicht böse, aber ich muss... Zurück! Mich loslösen vom Nimmerland. Und zurück! In mein Leben! Meine Realität! Beinahe hätte ich sie vergessen. Zurück ins Leben, wo alles echt ist. Nicht wie hier. Und du? Kommst du? Kommst du mit? Kommst du mit mir mit? Warte! Wie magst du mich? Wie ein kleiner Junge seine Mutter. Also dann, auf Wiedersehen. Wirst du mich auch nicht vergessen? Fort mit euch! Hoffentlich gefallen euch eure neuen Mütter auf Nimmer Wiedersehen! Genau! Verpisst euch! Na los! Haut ab! Mein Captain! Unser Captain! Huck! Lost kids, never stop being lost. Du wirst vielleicht erwachsen, hast Geld, ein Haus mit Pool, drei Autos und eine eigene kleine Familie. Doch tief in deinem Inneren bleibst du ein Lost Kid. Selbst wenn du es versteckst, vergräbst, verbirgst, dein Lost Kid wird für immer lost bleiben. Lost Kids will never stop being lost. Wir kommen immer wieder zurück. Kids will be kids. They always creep back out. Du wirst dein Lost Kid nicht los. Selbst wenn es dir niemand mehr ansieht. Du bleibst ein verlorenes Kind. Auch deine Kinder werden verloren sein. Und ihre Kinder werden verloren sein. Lost Kids never stop being lost. Wir bleiben hier im Nimmerland. Solange es uns gefällt. Solange wir wollen. Solange, bis wir bereit sind für diese Welt. Solange, bis wir bereit sind. Und das Trauma und die Verlorenheit. Vielleicht bleiben wir für immer. Lost kids will never stop being lost. Lost kids will always be lost. Und wer ist schuld? Peter Pan, of course! Vielleicht sitze ich heute Nacht vor deinem Fenster und spähe hinein. In deinem Schlafzimmer wird es dunkel. Deine Mutter geht und lässt die Tür einen Spalt breit offen. Ein Luftzug weht durchs Zimmer und die Kerzen flackern. Sie zucken dreimal auf. Dann gehen sie, eine nach der anderen, aus.
Zum gleichen Zeitpunkt werden deine Augenlider schwer und du schläfst ein. Ich öffne behutsam das Fenster und komme in dein Zimmer geflogen. Ich schwebe über deinem Bett, um dich näher zu betrachten. Du spürst im Schlaf, wie mein Blick auf dir ruht und öffnest langsam deine Augen. Ich trete ans Fußende deines Bettes und verneige mich. Wir blicken uns tief in die Augen, beide wissend, was nun geschieht. Kommst du mit mir mit? Ich greife nach dem Feenstaub.